Ich öffne mich und empfange göttliche Liebe jetzt. Ich fühle, wie sich mein Herz öffnet. Und ich fühle tief in mir die Verbindung mit meiner Zwillingsflamme. Ich fühle mich jetzt von mir in meiner Göttlichkeit geliebt. Geschätzt, anerkannt und angekommen. Ich öffne mich und empfange durch den Akt der göttlichen Gnade Ewige Fülle, die das Bewusstsein meines ursprünglichen göttlichen Lichts überschwemmt. Mein göttliches, höheres Selbst. Ich öffne mich und empfange meinen Aufstieg jetzt. Ich empfange alle meine Lichtcodes als vollkommen aktiviert In meiner originalen göttlichen Blaupause Vollkommen und in Einheit Ich bin bereits vollkommen Ich bin bereits in Einheit Ich bin bereits in Einheit